Was ist mit deiner Brille passiert? Doch nicht mehr so gesagt. Nein. Hallo. Hallo. Wieso filmst du meine Penis? Damit er nicht der so weit ist. Dankeschön, die Kais. Oh, voll schön. Ich wollte da eben kurz aus dem Case raus und dann, oh, Dankeschön. Ich freue mich über eine neue GoPro. Dankeschön an Nat. Danke Malte für diese geile Cam. Dankeschön. Oh, sehr schön. Oh, gibt es hier das Wasser? Ja, tut mir leid, die müsst ihr auch sogar. Wir probieren mal Folgendes. Habt ihr das gesehen? Nochmal? Nochmal? Oh, geil.